What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh baby, how So leid uns der Abschied von Baxter ans Herz ging, umso mehr begrüßten wir einen neuen Freund. Das ist Brownie von der Hopfenblüte. Ein britisch kurzer Kater in Chocolate White. Ihn bekamen wir ebenfalls von einer netten kleinen Züchterfamilie im süddeutschen Raum. Doch Anish und Brownie, das war nicht Liebe auf den ersten Blick. Es brauchte einige Zeit, bis die beiden einigermaßen warm miteinander wurden. Anish war die Trennung von Baxter sichtlich ans Herz gegangen. Aber doch, mit der Zeit wurden auch Anish und Brownie gute Freunde. Oft genossen sie ihre Stunden am sonnigen Balkon in der großen Wohnung. So verging die Zeit und die Jahre verstrichen und im Jahr 2016 plante ich, die Wohnung zu verkaufen. Dies sind die letzten Bilder aus der Eigentumswohnung mit meinen Katzen. 9 Jahre lang hatten sie hier ihr Reich. Kurz vor dem Umzug entdeckte ich bei Anish einen wackelnden, bereits sehr stark entzündeten Zahn. Es war ein vorderer Fangzahn und man riet mir, ihr schleunigst den Zahn zu reißen, da es sich hier bereits zu einer Entzündung entwickelt hatte. Hier seht ihr den Zahn. Und ihr ging es dann wieder besser. Der Umzug stand vor der Tür und all das im nächsten Teil der Katzengeschichte.